Servus YouTube und willkommen zu einem neuen Video. Und zwar habe ich mir ein paar neue Teile von Rocker bestellt und möchte damit meinen Rocker verbessern. Gut, dann machen wir mal die Kiste auf. So, als erstes einmal habe ich mir einen Free Coaster bestellt. Das wollte ich schon lange haben. Und als zweites, damit mein Rocker noch besser ausschaut, habe ich mir zwei von diesen Rocker-Reifen bestellt und ich finde, die schauen einfach richtig geil aus. Die Farbe, das passt super zu diesem Rocker. So schaut der Free Coaster aus. Der schaut eigentlich gleich aus wie ein normales Laufrad von einem Rocker. Und den Free Coaster werde ich natürlich gleich auf einen neuen Reifen anmontieren. Okay, jetzt habe ich den einen Reifen auf den Free Coaster geschraubt und den anderen Reifen aufs alte Laufrad. Und jetzt montiere ich beide aufs Rocker. Gut, die Räder sind dran. Okay, das war's jetzt einmal mit dem Test. Demnächst möchte ich wieder zu meinem Local Skatepark gehen und dort ein paar Free Coaster Tricks machen. Ich habe mir gedacht, dass ihr mir jetzt die Tricks in die Kommentare schreibt. Schreibt mir ein paar Lines oder nur einzelne Tricks in die Kommentare und die werde ich demnächst machen. Ja, danke fürs Zusehen, bis zum nächsten Mal.